Was geht ab? Meine lieben Freunde, willkommen zurück hier zu einem weiteren wunderbaren Video auf diesem wunderschönen Kanal. Friends, wir geben uns wieder einen Song von Tilo. Ich weiß genau, wann meine Reaction jetzt online kommt. Ich bin gerade am Vorproduzieren für die Gamescom-Zeit, wo ich obviously nicht aufnehmen kann, weil ich in Köln bin, bei der Gamescom. In der Gamescom? Ich weiß es nicht. Aber Reich ist rausgekommen von Young Lime und Tilo. Ich kannte Young Lime nicht, aber wie sich rausgestellt hat, ja, so wie, was stellt man raus, Digga? Mir hätte irgendwas einfallen können, Gartenmöbel zum Beispiel. Wie sich rausgestellt hat, ist er scheinbar nur ein Producer. Damit meine ich nicht, dass das um seine Arbeit hier zu mildern oder zu schmälern, aber einfach, dass er hier eben nicht als Rap-Interpret auf dem Song auftreten wird. Ich bin gespannt. Reich heißt das Ding, wie gesagt. Und ja, ihr habt mich aufgeklärt. Sorry, Jungs, ich bin nicht super in der Materie drin. Ich dachte, ey, das ist Time, aber das ist Lexika. Sorry, guys. Sorry, okay? Ich habe mich nie als größten Tilo-Fan bezeichnet. Ja, ich fühle seine Mucke sehr. Ich mag Stolz, mag ich sehr gerne von ihm. Aber ich mag eben auch Sehnsucht, We Made It, sehr, sehr gerne. Von seinem Album mag ich auch die Hälfte der Songs ungefähr, die andere Hälfte ist gar nicht so mein Taste. Also ich habe jetzt nicht alles gehört von Soundcloud damals. Ich bin kein OG-Homie, will ich auch gar nicht sein, will ich mich gar nicht betiteln. Ich mag halt seine Mucke einfach. Nicht jedes Lied gefällt mir hundertprozentig und ich bin jetzt nicht so hardcore drin. Deswegen tut es mir leid, da waren einige getriggert und sehr offended. Obwohl ich im Video auch gesagt habe, ich bin mir jetzt nicht sicher, Mann, ich will nichts Falsches sagen. Könnte er aber sein. Und Time und Lexika sehen schon ähnlich aus, in my opinion, ja. Deswegen aber sorry, dahingehend doch mal, haben wir jetzt hier geklärt. Freunde, ich hau rein, ich denke mal, das wird, ich will gar nicht, nee. Ich lasse es einfach direkt mit den Namen. Ich lasse es, ich sag gar nicht, wer das ist. Ich sag's gar nicht, ich weiß es nämlich gar nicht. Das ist auf jeden Fall Tilo, hier haben wir Lexika. Ich freue mich drauf. Let's go, Bro. Ist das von Splash? Sieht so aus. Ich war auf dem Splash. Ja. Oh, das habe ich schon mal gehört. Den Bedürfnisdeck habe ich schon mal gehört, glaube ich. Ich bleib mich selbst, egal wie rein. Der Beat gefällt mir wirklich. Holy shit. Das erinnert mich ein bisschen an. Woran erinnert mich das an? An irgendeinen Ex-Song, so a little bit. Ich bleib nicht selbst, egal wie viel Sprite. Wenn ich sterb, dann lebe, nimm die Blitzkills mit. Sie will Liebe, weil sie weiß, dass ich ein Rockstar bin. Ey Junge, dieser Beat ist wirklich. Holy shit, das ist ein Meisterwerk, dieser Beat, finde ich. Ehrlich. Weil sie weiß, dass ich ein Rockstar bin. Eine Dollar Bills, Rolling pur mit Tim. Meine Hose Jahre älter als ich, das der Shit. Baby, das Geld. Tilo auch vermittelt gute Werte. Secondhand-Kleidung wird gekauft. Gut. Als ich das der Shit. Baby, das Geld ist ein Segen und Fluch. Ich schipp am Becher gerne high und stecke noch ein Tattoo. Oh fuck. Was hätte ich getan, hätt's nicht geklappt? Wär immer noch mit Gleichen, mit paar Kästen in der Stadt. Oh, dang. Doch alles läuft jetzt gut bei mir. Ich hab gelernt, wenn du dich reinhängst, kannst du nichts verlieren. Ey, also ich sag es jetzt, ich mag eigentlich diese ruhigeren Songs nicht. Shame on me, ich mag denn eher diese Mainstream-tauglichen Songs wie eben We Made It und Sehnsucht. Spätestens jetzt sind eh alle Tilo-Fans weg, weil sie sich abgefuckt von mir sind. Aber was soll ich sagen, ist halt so. Aber der gibt mir gerade sehr, sehr viel, Mann. Aber andererseits, ich mag Stolz auch sehr gerne. Stolz ist ein unfassbar ruhiger Song von ihm. Die mag ich halt inhaltlich einfach unfassbar gerne. Und der gibt mir dieselben Vibes irgendwie. Ich mag das gerne, wenn so, wenn er so sagt, ey, was hätte ich gemacht, hätte es nicht geklappt, so. Und wie er denn auch sagt, ey, aber wenn man sich reinhängt, dann wird das schon. Und das sind auch, ey, ich finde, das sind ehrlich gute Werte so. Man kann sich immer das rausziehen, was für einen selbst auch irgendwie Sinn ergibt. In der Stadt, oh, denk, doch alles läuft jetzt gut bei mir. Ich hab gelernt, wenn du dich reinhängst, kannst du nichts verlieren. Ich mach jetzt viel Papier durch die Scheiße, die ich lieb. Mache so viel fucking Cash, erfüll der Family die Jeans und wir gehen hard. Jede Party wird zerfickt, denn ich bin immer noch der Gleiche. Wir gehen immer noch so lit, ja, wir gehen hart. Sie wird einmal gerne mit, doch wir sind 20 wilde Affen. Kein Studentenparty, schippisch, wir gehen hart, ja. Boah, ich sag's, wie es ist. Das hat so ein geiles Feeling, dieser ganze Song hat so ein geiles Feeling durch den Beat bekommen. Ich verspreche dir, du willst das nicht. Sprech dein Herz, geh auf Party und meld mich nicht. Wenn ich lauf, ja, ich such, ja, doch find dich nicht. Eine wie dich nochmal, na, gibt es nicht. Ich fühle auch seinen Vibe gerade sehr, das vom Pacing her.
Ja, doch find ich nicht eine wie dich nochmal. Das ist so fast einfach nur gesprochen, so zu sich selbst quasi. Na, gibt es nicht. Ich bleib ich selbst, egal wie reich. Das hört sich gut an, das hört sich saugut an. Ich bleib ich selbst, egal wie viel Sprite. Wenn ich sterb, dann lehn, nimm die Briskis mit. Sie will Liebe, weil sie weiß, dass ich ein Rockstar bin. Krass, ich habe wirklich einen ganz anderen Vibe von Song erwartet, einen lauteren, schnelleren Song habe ich erwartet, aber gefällt mir dafür überraschend gut. Der Beat ist wirklich eine 20 aus 10, finde ich, dass die Melodie gefällt mir sehr, die Hook gefällt mir. Meine Hose Jahre älter als ich, das der Shit. Ein paar Zeilen finde ich gut, ein paar Zeilen sind nicht so, finde ich ein bisschen trash, sind so dieser 0815-Ding, so wie immer, aber ich achte bei so... Bei manchen Songs achte ich sehr auf den Text, so wie Stolz. Bei manchen Songs, wo es nicht so krass um Text geht, wie jetzt ein Song auch wie Durstlöscher zum Beispiel, Digga, da wirst du keinen krassen Text finden oder keinen inspirierenden Text finden, so weißt du, da geht es einfach um Vibe. Und deswegen kann man sich immer, wie ich auch eben schon hatte, das rausziehen, was für einen Sinn ergibt. Aber unfassbar schöner Vibe, ist jetzt nichts, was in meine Party-Playlist kommen würde, aber es ist so ein Ding... Nachts Autobahn, du fährst nach Hause oder du gehst nach Hause oder Regen prrr, gegens Fenster, du hörst das mit Kopfhörern, beste Leben, das ist das Beste, was dir passieren kann. Geiles Ding geworden, ich sag's wie es ist, finde ich super cool, Mann, super cooler Vibe gewesen, halt nicht dieses Mainstream-Ding, was ich 24/7 hören kann, was eine catchy Melodie hat, was Bam ist, aber so ein bisschen ruhiger, wunderschöner Beat, geile Hook, finde ich, und halt so ein bisschen mehr auf Atmo. Hat mir gefallen. Und wie gesagt, habe ich an irgendeinen Song von X, glaube ich, erinnert. Aber vielleicht spielen da wieder nur mir meine Gedanken ein paar Streiche. Wer weiß das schon, Freunde, ja? Ey, schreibt mir eure Meinung rein. Auf jeden Fall dicke Shoutouts an Young Lime. Unfassbar geiler Beat. Und auch an Thielsen natürlich. Und ja, Freunde, dann würde ich sagen, sehen wir uns bei einem weiteren wunderbaren Video. Bleibt bitte so fresh und gut aussehen wie immer. Und ciao.